Wir sind jetzt am Flughafen. Ich weiß immer noch nicht, wo ich gleich hinfliege. Ich habe es geschafft, durch den Security-Check zu kommen, ohne zu wissen, wo ich hingehe. Ehrlich gesagt, ich glaube nicht, dass es funktioniert. Aber ich finde schon super cool, dass ich so weit gekommen bin. Ich habe einen Flug gebucht, der in weniger als 24 Stunden abheben wird und ich weiß gar nicht, wohin der eigentlich geht. Das Ganze hat vor ungefähr 2 Wochen gestartet. Wochenende 5.4. bis 8.4. Hast du da frei? Keine Ahnung. Vielleicht. Warum? Ich glaube, du kannst da. Wohin geht's denn? Sag ich nicht. Okay, buchen. Blöde Frage, aber hast du gerade deine Kreditkarte da? Das Einzige, was ich weiß, ist, dass es morgen losgeht, es 4 Tage sind und dass es unter 100 € pro Person kostet. Also kann es nicht so weit weg sein? Denke ich. Es ist zwar schon ziemlich spannend, morgen zum Flughafen zu gehen, nicht zu wissen, in welchen Flieger ich steige, dann zu erfahren, wo es hingeht und direkt loszufliegen. Aber um ehrlich zu sein, würde ich es gerne noch ein bisschen spannender machen. Ich möchte versuchen, so weit wie möglich zu kommen, ohne zu wissen, in welches Land ich fliege oder in welche Stadt ich fliege. Allerdings gibt es ziemlich viele Hindernisse, die versuchen mir zu verraten, wo ich hinfliege, bevor ich angekommen bin. Deswegen habe ich mir eine Liste gemacht mit Sachen, auf die ich aufpassen muss, damit ich nicht frühzeitig merke, wo ich gerade hinfliege. Nummer 1, Check-in. Jana hat für mich online eingecheckt, heißt, da gibt es schon mal keine Gefahr, das ist schon mal von der Liste. Nummer 2, Gepäckabgabe. Wir haben extra nur ein Handgepäck dazu genommen, somit müssen wir gar nicht zu der Gepäckabgabe gehen. Somit sollte da uns auch schon mal niemand was verraten können. Morgen geht's los, ich bin gespannt und ich hoffe, ich komme so weit wie möglich. Guten Morgen, der Tag ist gekommen, ich frühstück noch schnell was und dann werde ich erstmal beginnen zu packen. Da wir nur Handgepäck mitnehmen und somit alles durch den Security checken muss, haben wir alle unsere flüssigen Sachen in so lustigen, kleinen Größen nachkaufen müssen. Das muss man beachten, wenn man nur mit Handgepäck fliegt. Ist uns gestern so plötzlich aufgefallen. Ja. Okay, da ich gerade packe, muss ich ja eigentlich auch wissen, was ich packen muss. Jana hat mir ja schon erzählt, dass es heute da, wo wir hingehen, 9 Grad ist. Deswegen hat sich die folgende Frage wahrscheinlich schon erübrigt, aber brauche ich eine Badehose? Ja, keine Ahnung, es wird so 18 Grad, maximal steht im Wetterbericht von Apple, aber vielleicht gibt es ja auch Pools oder... Also gibt es kein Meer? Oder es gibt Meer, in dem wir nicht schwimmen können? Weiß ich nicht. Okay, Jana. Soll ich meine Drohne mitnehmen? Nein. Soll ich den Kaffeebaum mitnehmen? Nein, danke. Okay. Ja, das war eigentlich auch alles, was ich wissen musste. Jetzt meine 3 Tipps, wo es eventuell hingehen könnte. Ich habe ja nur wenige Infos, und zwar, dass ich eventuell eine Badehose brauche und dass Flug und Hotel zusammen unter 100 € pro Person kosten. Und Jana hat mir vor ein paar Tagen verraten, dass es nicht in Deutschland drin ist. Ich muss natürlich drüber nachdenken, wo gibt es günstige Flüge hin, was ist nicht so weit weg. Aber eigentlich, wo die Hotels auch günstig sind. Mein erster Tipp ist London, weil ich weiß, dass es viele günstige Flüge dahin gibt. Ich habe schon oft so spontane Deals gesehen, dass man nach London kann. Mein erster Tipp ist London. Jetzt überlege ich gerade, wo es in der östlichen Hälfte vielleicht hingehen könnte. Definitiv nicht nach Prag, weil da waren wir gerade erst. Warschau ist wahrscheinlich schon wieder ein bisschen weit weg. Eventuell Wien? Oder Bratislava oder so. Bratislava könnte ich mir auch gut vorstellen. War ich noch nie. Es ist von der Entfernung weit genug weg, es ist interessant genug. Natürlich sind die Hotels da, denke ich, ein bisschen günstiger. Das könnte gut sein. Ich locke Bratislava als meinen zweiten Tipp ein. Es könnte einfach in jede Richtung gehen. Es könnte London sein, es könnte Bratislava sein. Im Endeffekt fliegen wir wahrscheinlich nach Gibraltar oder so. Okay, mein dritter Tipp ist Mailand. Ich bin schon mal nach Mailand geflogen und ich weiß, dass es ultra viele günstige Flüge nach Mailand gibt. Aber Mailand ist auf jeden Fall auch in der Nähe. Es ist schön da. Und es würde Sinn machen. Es könnte wirklich überall hingehen. Aber ich glaube, das sind 3 Tipps, die ganz gut gehen, weil es dahin entweder günstige Flüge gibt oder die Hotels vor Ort günstig sind, weil wir da noch nicht zusammen waren und weil es interessant ist. Das logge ich ein. Mal sehen, ob ich recht habe. Und ja, jetzt geht's zum Flughafen. Ich habe gerade mein U-Bahn-Ticket zum Flughafen gekauft und das hat 2,75 € gekostet und der Flug kostet 15 €. Darüber kann man mal nachdenken. Bisher läuft alles gut, ich weiß noch nicht, wo es hingeht. Und ja, jetzt geht's zum Flughafen. Flughafen Messe. Wir sind jetzt am Flughafen und ich weiß immer noch nicht, wo ich gleich hinfliege. Okay, wir haben es geschafft. Ich bin durch den Security-Check durch und ich weiß immer noch nicht,
wo ich hingehe. Hier sind gerade so richtig coole Sessel, wo man sein Handy dran anschließen kann. Dann kommt hier überall aus Boxen rum Musik. Und hier warten wir jetzt erstmal und dann gehen wir last minute zum Gate. Jana, du weißt schon, welches Gate wir haben, ne? Jana weiß schon, welches Gate wir haben. Ich habe es geschafft, durch den Security-Check zu kommen, ohne zu wissen, wo ich hingehe. Ich habe einfach das auf dem Handy gehabt, habe das Handy umgedreht, konnte es sehen, es hat alles geklappt und ja, das Boarding wird, glaube ich, das Spannendste. Das ist super cool, man kann hier einfach entspannen, ein bisschen Musik hören und einfach warten, bis man abfliegen muss. Das ist echt eine super Sache. Okay, die Zeit ist gekommen, wir werden jetzt losgehen. Ich mache mir gleich direkt Kopfhörer rein, dass falls irgendeine Durchsage kommt, ich das nicht hören kann. Und ja, dann hoffen wir mal, dass alles gut läuft. Ehrlich gesagt, ich glaube nicht, dass es funktioniert, aber ich finde schon super cool, dass ich so weit gekommen bin. Da könnt ihr jetzt gerade, glaube ich, theoretisch lesen. Da irgendwo steht es drauf. Ich kann es nicht lesen. Okay, ich bin gespannt. Wir gehen jetzt los. Da kam eine Durchsage und wir dachten, jetzt sagen die irgendwas, wie es hingeht. Aber alles easy. Ich habe keine Ahnung. Ja, vor allem hat es ihn verwirrt, dass der Flug 45 Minuten dauert, das habe ich ihm gesagt. Genau. Dann war er voll verwirrt. Wir fliegen nur 45 Minuten. Also sind ein paar meiner Ideen nicht mehr so gut. Naja. Ich habe absolut keine Ahnung, was das da hinten ist. Ich weiß nicht, ob ihr es sehen könnt. Es sieht aus wie das Meer oder wie ein riesiger See. Ich weiß nicht, was das sein soll. Es wurde gerade gesagt, wo wir angekommen sind, aber ich habe es einfach nicht verstanden akustisch, weil die so genuschelt haben. Ich stehe nicht oben dran. Okay, ich habe keine Ahnung. Hier steht nirgendwo ein Ort oder so dran. Okay, also da oben steht jetzt nichts von einem Namen oder so. Heißt, ich bin wirklich auf dem Land und habe immer noch keine Ahnung, wo ich bin. Aber ich glaube, ich lese italienische Sachen. Ich habe ein Kennzeichen gesichtet. Italienisch. Also, ich bin auf jeden Fall in Italien. Aber ich weiß nicht, wo in Italien. Wir sind da, wir sind im Hotel angekommen und ich habe mittlerweile rausgefunden, wo wir sind. Aber es ist wirklich passiert. Ich habe fremdes Land betreten, ohne zu wissen, welches Land das überhaupt ist oder welche Stadt das ist. Ich war ein bisschen überrascht, als ich Meer gesehen habe oder irgendwie halt viel Wasser am Horizont. Und ich hätte nicht gedacht, dass es da ist, wo wir sind. Aber es ist da, wo wir sind. Ich habe recht schnell gemerkt, dass ich in Italien bin. Das habe ich euch ja auch gezeigt, weil da war ein Fahrzeug und ich konnte am Kennzeichen sehen, dass es Italien ist. Außerdem war über die italienische Schrift. Und wir sind über die Alpen geflogen. Und wir sind über die Alpen geflogen. Da war es recht offensichtlich, dass es Italien ist, weil Spanien ist zu weit weg. Weil ich wusste dann ja, dass es 45 Minuten sind. Ich hatte überlegt, ob es die Schweiz ist, aber es hat nicht so viel Sinn gemacht. Oder Wien. Oder Wien oder so, genau, hatte ich auch überlegt. Wien hätte auch noch funktionieren können. Und ich habe wirklich erst gemerkt, in welcher Stadt wir sind, als wir dann die Bustickets kaufen mussten vom Flughafen in die Stadt. Und ich will euch jetzt eigentlich noch gar nicht verraten, in welcher Stadt ich bin. Ich würde sagen, ich filme die nächsten Tage einfach ein bisschen. Und das seht ihr jetzt, dann dürft ihr in den Kommentaren raten, wo ich denn bin. Kleiner Tipp, es ist sehr einfach.
Richtig, ich bin in Venedig. Tschüss.